Also, ich geh ja gerne mal zum Feiern, aber dass man gleich auch so auf den Putz hauen muss, nur weil ich mal vier Jahre Star-Meld ist, geh? Ich geh gerne auf einen Tanzabend, aber das ist ja der absolute Wahnsinn. Die Leute rasten aus am 3.3.2012 in der Muffathalle. Jetzt passt's auf, DJ Mr. AM2PM und Alex Despaz, außerdem bringen sie nur ein Live-Act mit, die Blitzkits. Dass das nicht reicht, dass sie schon mal ihren Musik spielen, ihren Elektro-Pop, ihren Endi- und ihre Disco-Party-Breaks. Also, nein, das muss ja nicht sein, dass man immer so viel Spaß hat, auf einmal gediegen kann. Aber nein, Star-Meld muss ja immer gleich Tabass machen und ausrasten für 2040. Hey, hier sind der Fitz und der Alex von Isn't Seville. Hey, servus, und wir wünschen dem Star-Meld alles Gute zum Geburtstag. Ride on. Böse. Yo, wir sind die Drunk Masters. Wir wünschen Star-Meld alles, alles Gute und Beste. Zu ihrem vierten Geburtstag. Macht weiter so. Happy Birthday. Heavy, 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 heavy. Wir sind die Geisten. Reduce you. Hi, hier ist Mario von This is the Arrival. Wir wünschen dem Star-Meld nur das Allerfetteste zum vierten Geburtstag und hoffen auch noch ganz, ganz viele Jahre mit, wir haben Partys und alles gut, was dazu gehört. Peace. Wir sind Hello Gravity. Und wir wünschen dem Star-Meld Club alles, alles Gute zum vierten Geburtstag. Vierten Geburtstag. Hey, this is Matthew from Not A Surf, and you should go to the Star-Meld Club next week at the Mufanghalle in Munich. Go! Happy Birthday, lieber Star-Meld. Happy Birthday. No, I see what I see need.